Deutsch A2 B1 – тренажер немецких фраз. Прокачай свой уровень немецкого. Данный материал подготовлен на основе учебников по немецкому языку. Все фразы соответствуют программам обучения и пригодятся вам для сдачи экзамена. Слова, выделенные красным цветом, необходимо заучить. Он продает свой старый автомобиль. Продавать – verkaufen, verkauft, hat verkauft. Verkauft sein altes Auto. Verkauft sein altes Auto. Verkauft sein altes Auto. Результат очевиден, ты выиграл. Das Ergebnis ist eindeutig. Du hast gewonnen. Das Ergebnis ist eindeutig. Du hast gewonnen. Das Ergebnis ist eindeutig. Du hast gewonnen. Ты, очевидно, умеешь готовить лучше, чем я. Du kannst eindeutig besser kochen als ich. Du kannst eindeutig besser kochen als ich. Du kannst eindeutig besser kochen als ich. Я считаю, что люди на улице довольно недружелюбны. Каково твое впечатление? Ich finde die Leute auf der Straße ziemlich unfreundlich. Wie ist dein Eindruck? Ich finde die Leute auf der Straße ziemlich unfreundlich. Wie ist dein Eindruck? Ich finde die Leute auf der Straße ziemlich unfreundlich. Wie ist dein Eindruck? По утрам здесь есть всегда много транспорта. Morgens gibt es hier immer viel Verkehr. Morgens gibt es hier immer viel Verkehr. Morgens gibt es hier immer viel Verkehr. Какие средства передвижения вы часто используете? Welche Verkehrsmittel benutzen Sie oft? Welche Verkehrsmittel benutzen Sie oft? Welche Verkehrsmittel benutzen Sie oft? Вы ранены? Пораниться, verletzen, verletzt, hat verletzt. Да,
в ногу. Sind Sie verletzt? Ja, am Bein. Sind Sie verletzt? Ja, am Bein. Вы поранили себя или вы поранились? Haben Sie sich verletzt? Haben Sie sich verletzt? Haben Sie sich verletzt? Я полностью влюблен. Влюбиться. Verlieben. Verliebt. Hat verliebt. Ich bin total verliebt. Ich bin total verliebt. Ich bin total verliebt. Я потерял свой ключ. Терять. Verlieren. Verliert. Hat verloren. Ich habe meinen Schlüssel verloren. Ich habe meinen Schlüssel verloren. Ich habe meinen Schlüssel verloren. Михаэль потерял свою работу. Michael hat seine Arbeit verloren. Michael hat seine Arbeit verloren. Michael hat seine Arbeit verloren. Еще одно значение глагола verlieren – проигрывать. Мы проиграли футбольный матч. Wir haben das Fußballspiel verloren. Wir haben das Fußballspiel verloren. Wir haben das Fußballspiel verloren. Квартира уже арендована. Арендовать. Глагол vermieten. Vermietet. Hat vermietet. Die Wohnung ist schon vermietet. Die Wohnung ist schon vermietet. Die Wohnung ist schon vermietet. Наш арендодатель симпатичный. Unser Vermieter ist nett. Unser Vermieter ist nett. Я опоздал на поезд. Глагол verpassen переводится как пропустить что-то. Verpassen, verpasst, hat verpasst. Ich habe den Zug verpasst. То есть я пропустил поезд, опоздал. Ich habe den Zug verpasst. Ich habe den Zug verpasst. Вы путешествуете на каникулах или на каникулах вы уезжаете? Для этого мы используем глагол verreisen. Verreist ist verreist.
Verreist ihr in den Ferien? Здесь мы обращаемся к людям, с которыми мы на «ты» во множественном числе. Verreist ihr in den Ferien? Verreist ihr in den Ferien? Госпожа доктор Мюллер в настоящее время уехала. Она вернется только на следующей неделе. Frau Dr. Müller ist zurzeit verreist. Sie kommt erst nächste Woche zurück. Frau Dr. Müller ist zurzeit verreist. Sie kommt erst nächste Woche zurück. Frau Dr. Müller ist zurzeit verreist. Sie kommt erst nächste Woche zurück. К сожалению, я должна перенести встречу. Переносить, откладывать что-либо. Глагол verschieben, verschiebt, hat verschoben. Leider muss ich den Termin verschieben. Leider muss ich den Termin verschieben. Leider muss ich den Termin verschieben. Оба наших ребенка очень разные. Unsere beiden Kinder sind sehr verschieden. Unsere beiden Kinder sind sehr verschieden. Unsere beiden Kinder sind sehr verschieden. У меня эта обувь в разных цветах. Ich habe diese Schuhe in verschiedenen Farben. Ich habe diese Schuhe in verschiedenen Farben. Ich habe diese Schuhe in verschiedenen Farben. К сожалению, наш поезд опаздывает на 15 минут. Unser Zug hat leider 15 Minuten Verspätung. Unser Zug hat leider 15 Minuten Verspätung. Unser Zug hat leider 15 Minuten Verspätung. Дословно можно перевести как «Наш поезд имеет, к сожалению, 15 минут опоздания». Вы можете меня понять? Понимать глагол verstehen. Versteht hat verstanden. Können Sie mich verstehen? Können Sie mich verstehen? Это у нас вежливая форма. Können Sie mich verstehen? Я не понимаю это задание.
Ich verstehe diese Aufgabe nicht. Ich verstehe diese Aufgabe nicht. Ich verstehe diese Aufgabe nicht. Могу я попытаться еще раз? Попытаться что-либо сделать или попробовать что-либо сделать. Versuchen, versucht, hat versucht. Kann ich es auch einmal versuchen? Kann ich es auch einmal versuchen? Kann ich es auch einmal versuchen? Вы уже пробовали это средство? Haben Sie es schon einmal mit diesem Mittel versucht? Haben Sie es schon einmal mit diesem Mittel versucht? Haben Sie es schon einmal mit diesem Mittel versucht? Я должна еще подписать договор. Ich muss den Vertrag noch unterschreiben. Ich muss den Vertrag noch unterschreiben. Ich muss den Vertrag noch unterschreiben. К сожалению, у меня нет много времени. Ich habe leider nicht viel Zeit. Ich habe leider nicht viel Zeit. Ich habe leider nicht viel Zeit. Зимой многие люди простужаются. Im Winter sind viele Leute erkältet. Im Winter sind viele Leute erkältet. Дословно можно перевести как зимой многие люди простужены. Простужены. Im Winter sind viele Leute erkältet. Возможно, я получу эту работу. Vielleicht bekomme ich diesen Job. Vielleicht bekomme ich diesen Job. Vielleicht bekomme ich diesen Job. Может быть, он навестит нас в конце недели. Er besucht uns vielleicht am Wochenende. Er besucht uns vielleicht am Wochenende.
Besucht uns vielleicht am Wochenende. Может быть, ты сможешь одолжить мне немного денег. Kannst du mir vielleicht ein bisschen Geld leihen? Kannst du mir vielleicht ein bisschen Geld leihen? Kannst du mir vielleicht ein bisschen Geld leihen? Я люблю птиц. Ich mag Vögel. Ich mag Vögel. По утрам птицы поют всегда громко. Morgens singen die Vögel immer laut. Morgens singen die Vögel immer laut. Morgens singen die Vögel immer laut. По утрам и вечерам поезда всегда полные. Morgens und abends sind die Züge immer sehr voll. Morgens und abends sind die Züge immer sehr voll. Бутылка еще полностью заполнена. Die Flasche ist noch ganz voll. Die Flasche ist noch ganz voll. Я люблю играть в волейбол. Ich spiele gern Volleyball. Ich spiele gern Volleyball. Автомобиль Феликса сломан. Das Auto von Felix ist kaputt. Das Auto von Felix ist kaputt. Он только что приехал из Кёльна. Он только что приехал из дома. Er kommt gerade von Köln. Er kommt gerade von zu Hause. Er kommt gerade von Köln. Er kommt gerade von zu Hause. К сожалению, булочки вчерашние. Die Brötchen sind leider von gestern. Die Brötchen sind leider von gestern. Он ушел час назад. Er ist vor einer Stunde gegangen. Er ist vor einer Stunde gegangen. Er ist vor einer Stunde gegangen.
Автомобиль стоит перед дверью. Das Auto steht vor der Tür. Das Auto steht vor der Tür. Линия 8 проходит мимо больницы. Die Linie 8 fährt am Krankenhaus vorbei. Die Linie 8 fährt am Krankenhaus vorbei. Die Linie 8 fährt am Krankenhaus vorbei. Ты зайдешь ко мне завтра? Kommst du morgen bei mir vorbei? Kommst du morgen bei mir vorbei? Завтра я устраиваю вечеринку. Я должна еще многое для этого подготовить. Подготовить vorbereiten, bereitet vor, hat vorbereitet. Morgen mache ich eine Party. Ich muss noch viel dafür vorbereiten. Morgen mache ich eine Party. Ich muss noch viel dafür vorbereiten. Morgen mache ich eine Party. Ich muss noch viel dafür vorbereiten. Я должна подготовиться к своему экзамену. Ich muss mich auf meine Prüfung vorbereiten. Ich muss mich auf meine Prüfung vorbereiten. Ich muss mich auf meine Prüfung vorbereiten. Сегодня много облаков. Heute gibt es viele Wolken. Heute gibt es viele Wolken. Heute gibt es viele Wolken. Хотите выпить кофе? Глагол хотеть wollen. Форма первого и третьего лица единственного числа will. Wollte претеритум, простое прошедшее время. Hat gewollt – это уже perfect, тоже прошедшее время, но сложное, так как сказуемое у нас состоит из двух глаголов. Глагола haben, вспомогательный глагол, и партицип zwei, gewollt. Wollen Sie einen Kaffee trinken? Wollen Sie einen Kaffee trinken? Wollen Sie einen Kaffee trinken?
Это был отличный семинар. Я многому научился. Das war ein toller Workshop. Ich habe viel gelernt. Das war ein toller Workshop. Ich habe viel gelernt. Das war ein toller Workshop. Ich habe viel gelernt. В пятницу в моей компании компьютерный мастер-класс. Am Freitag gibt es einen Computer-Workshop in meiner Firma. Am Freitag gibt es einen Computer-Workshop in meiner Firma. Am Freitag gibt es einen Computer-Workshop in meiner Firma. Я не знаю этого слова. Ich kenne das Wort nicht. Ich kenne das Wort nicht. Ich kenne das Wort nicht. Мне нужно поискать это слово в словаре. Ich muss das Wort im Wörterbuch suchen. Ich muss das Wort im Wörterbuch suchen. Ich muss das Wort im Wörterbuch suchen. Этот шоколад имеет прекрасный вкус. Замечательный вкус. Diese Schokolade schmeckt wunderbar. Diese Schokolade schmeckt wunderbar. Diese Schokolade schmeckt wunderbar. В отпуске у нас была замечательная погода. Wir hatten im Urlaub wunderbares Wetter. Wir hatten im Urlaub wunderbares Wetter. Wir hatten im Urlaub wunderbares Wetter. Я желаю вам всего хорошего. Ich wünsche Ihnen alles Gute. Ich wünsche Ihnen alles Gute. Ich wünsche Ihnen alles Gute. Что желаете? Я хотел бы полкило яблок. Sie wünschen
Ich möchte ein halbes Kilo Äpfel, bitte. Sie wünschen, ich möchte ein halbes Kilo Äpfel, bitte. Sie wünschen, ich möchte ein halbes Kilo Äpfel, bitte. Что-нибудь еще вам? Haben Sie noch einen Wunsch? Haben Sie noch einen Wunsch? Дословно можно перевести. Вы имеете еще желание? Haben Sie noch einen Wunsch? Какое твое самое большое желание? Was ist dein größter Wunsch? Was ist dein größter Wunsch? Was ist dein größter Wunsch? Я желаю себе фотоаппарат на свой день рождения. Ich wünsche mir eine Kamera zum Geburtstag. Ich wünsche mir eine Kamera zum Geburtstag. Ich wünsche mir eine Kamera zum Geburtstag. Можете ли вы повторить цифру? Können Sie die Zahl bitte wiederholen? Können Sie die Zahl bitte wiederholen? Können Sie die Zahl bitte wiederholen? Извините, пожалуйста, счет. Но в данном случае у нас будет глагол здесь использоваться, глагол zahlen, платить. Zahlt, третье лицо, единственное число. Hat gezahlt, perfekt. Entschuldigung, zahlen bitte. Entschuldigung, zahlen bitte. Зуб болит уже неделю. Der Zahn tut mir schon seit einer Woche weh. Der Zahn tut mir schon seit einer Woche weh. Der Zahn tut mir schon seit einer Woche weh. Катерина умеет хорошо рисовать. Посмотри на эту картинку. Глагол рисовать, zeichnen, zeichnet, hat gezeichnet. Katharina kann gut zeichnen. Sieh mal das Bild hier. Katharina kann gut
zeichnen. Sieh mal das Bild her. Дословно можно перевести как посмотри-ка. Посмотри-ка на картинку здесь. Sieh mal das Bild hier. Не могли бы вы показать мне дорогу до вокзала? Показывать. Zeigen, zeigt, hat gezeigt. Können Sie mir bitte den Weg zum Bahnhof zeigen? Können Sie mir bitte den Weg zum Bahnhof zeigen? Können Sie mir bitte den Weg zum Bahnhof zeigen? У меня нет времени сегодня. Ich habe heute keine Zeit. Ich habe heute keine Zeit. Ich habe heute keine Zeit. Андрео покупает этот журнал каждую неделю. Diese Zeitschrift kauft Andrea jede Woche. Diese Zeitschrift kauft Andrea jede Woche. Diese Zeitschrift kauft Andrea jede Woche. Я иногда читаю газету. Ich lese manchmal Zeitung. Ich lese manchmal Zeitung. Ich lese manchmal Zeitung. Где сегодняшняя газета? Wo ist die Zeitung von heute? Wo ist die Zeitung von heute? Wo ist die Zeitung von heute? Летом мы иногда спим в палатке. Im Sommer schlafen wir manchmal im Zelt. Im Sommer schlafen wir manchmal im Zelt. Im Sommer schlafen wir manchmal im Zelt. Железнодорожный вокзал находится в центре города. Der Bahnhof ist im Stadtzentrum. Der Bahnhof ist im Stadtzentrum.
Ты живешь в центре? Нет, я не живу непосредственно в городе. Wohnst du im Zentrum? Nein, ich wohne nicht direkt in der Stadt. Wohnst du im Zentrum? Nein, ich wohne nicht direkt in der Stadt. Wohnst du im Zentrum? Nein, ich wohne nicht direkt in der Stadt. У тебя есть для меня листок? Мне нужно кое-что записать. Hast du einen Zettel für mich? Ich muss etwas notieren. Hast du einen Zettel für mich? Ich muss etwas notieren. Hast du einen Zettel für mich? Ich muss etwas notieren. Напишите свой номер телефона, пожалуйста, на листок. Schreiben Sie Ihre Telefonnummer bitte auf den Zettel. Schreiben Sie Ihre Telefonnummer bitte auf den Zettel. Schreiben Sie Ihre Telefonnummer bitte auf den Zettel. Завтра дети получат свой аттестат. Morgen bekommen die Kinder ihr Zeugnis. Morgen bekommen die Kinder ihr Zeugnis. Morgen bekommen die Kinder ihr Zeugnis. Я надеваю куртку. Ich ziehe eine Jacke an. Ich ziehe eine Jacke an. Глагол надевать. Anziehen. Zieht an, hat angezogen. Ich ziehe eine Jacke an. Он снял рубашку и надел пижаму. Снимать. Ausziehen. Zieht. Aus. Hat ausgezogen. Er hat sein Hemd ausgezogen und einen Schlafanzug angezogen. Er hat sein Hemd ausgezogen und einen Schlafanzug angezogen. Er hat sein Hemd ausgezogen
und einen Schlafanzug angezogen. Соседи съехали на выходных. Еще одно значение глагола ausziehen – съезжать, а также мы предыдущий слайд разбирали раздевать кого-либо или снимать с себя одежду. Итак, глагол ausziehen – съезжать, zieht aus, третье лицо, единственное число, ist ausgezogen, perfekt с глаголом sein. Die Nachbarn sind am Wochenende ausgezogen. Die Nachbarn sind am Wochenende ausgezogen. Die Nachbarn sind am Wochenende ausgezogen. Отто бегает очень быстро. Он был первым у финиша. Otto läuft sehr schnell. Er war als erster am Ziel. Otto läuft sehr schnell. Er war als erster am Ziel. Otto läuft sehr schnell. Er war als erster am Ziel. Какова твоя цель в жизни? Was ist dein Ziel im Leben? Комната самая большая. Das Zimmer ist am größten. Das Zimmer ist am größten. Закрой окно в спальне. Mach im Schlafzimmer das Fenster zu. Mach im Schlafzimmer das Fenster zu. Mach im Schlafzimmer das Fenster zu. В квартире 3 комнаты. Die Wohnung hat 3 Zimmer. Die Wohnung hat 3 Zimmer. Я заказал номер в отеле. Ich habe im Hotel ein Zimmer bestellt. Ich habe im Hotel ein Zimmer bestellt. Ich habe im Hotel ein Zimmer bestellt. Сегодня мы идем с детьми в цирк. Heute gehen wir mit den Kindern in den Zirkus. Heute gehen wir mit den Kindern in den Zirkus. Heute gehen wir mit den Kindern in den Zirkus. Я пью чай с лимоном.
Ich trinke den Tee mit Zitrone. Ich trinke den Tee mit Zitrone. Ich trinke den Tee mit Zitrone. Люси любит лимонное мороженое. Lucia mag Zitroneneis. Lucia mag Zitroneneis. В воскресенье мы идем в зоопарк. Am Sonntag gehen wir in den Zoo. Am Sonntag gehen wir in den Zoo. Am Sonntag gehen wir in den Zoo. Автобус идет до железнодорожного вокзала. Der Bus fährt zum Bahnhof. Der Bus fährt zum Bahnhof. Der Bus fährt zum Bahnhof. Я иду пешком. Ich gehe zu Fuß. Ich gehe zu Fuß. Устойчивое словосочетание. Zu Fuß gehen, ходить, идти пешком. Ich gehe zu Fuß. Я дома. Ich bin zu Hause. Тоже устойчивое выражение. Ich bin zu Hause. Zu Hause sein, быть дома. Ich bin zu Hause. Я дома. Платье слишком дорогое для меня. Das Kleid ist mir zu teuer. Das Kleid ist mir zu teuer. Das Kleid ist mir zu teuer. Я пью пиво во время еды. Ich trinke zum Essen ein Bier. Ich trinke zum Essen ein Bier. Ich trinke zum Essen ein Bier. Что желаете? Или что бы вы хотели? Was möchten Sie? Was möchten Sie? Was möchten Sie? Мне еще нужно постирать белье. Стирать. Глагол sich waschen. Вторая форма – это форма третьего лица единственного числа wäscht. И форма perfect. Hat gewaschen. Эти формы нужно знать. Ich muss noch Wäsche waschen. Ich muss noch Wäsche waschen.
Ich muss noch Wäsche waschen. Стакан воды, пожалуйста. Ein Glas Wasser, bitte. Ein Glas Wasser, bitte. Ein Glas Wasser, bitte. Здесь нет горячей воды. Gibt es hier kein warmes Wasser? Gibt es hier kein warmes Wasser? Gibt es hier kein warmes Wasser? После выражения es gibt у нас существительное всегда в винительном падеже находится. Существует много сайтов с упражнениями по грамматике. Es gibt viele Webseiten mit Grammatikübungen. Es gibt viele Webseiten mit Grammatikübungen. Es gibt viele Webseiten mit Grammatikübungen. Нам нужно сменить колесо. Колесо или шина, да, еще выражение слова есть. Сменить глагол wechseln, wechselt от gewechselt. Это слабый глагол. Wir müssen den Reifen wechseln. Wir müssen den Reifen wechseln. Wir müssen den Reifen wechseln. Еще одно значение данного глагола – это разменять деньги. Например, можете разменять мне $10? Können Sie mir $10 wechseln? Können Sie mir $10 wechseln? Können Sie mir $10 wechseln? Пожалуйста, разбудите меня завтра утром в 5. Глагол будить, wecken, weckt, hat, geweckt. Это слабый глагол. Bitte wecken Sie mich morgen früh um 5. Bitte wecken Sie mich morgen früh um 5. Bitte wecken Sie mich morgen früh um 5. Мои очки пропали. Я больше не могу их найти. Meine Brille ist weg. Ich finde sie nicht mehr.
Meine Brille ist weg. Ich finde sie nicht mehr. Meine Brille ist weg. Ich finde sie nicht mehr. То есть дословно вот это предложение можно перевести как «я не нахожу их больше», то есть я не могу их найти. Вынесешь, пожалуйста, мусор и выносить, да, с приставочкой weg. Bringen – приносить, а wegbringen – уносить. С отделяемой приставкой weg. Wegbringen, bringt weg, hat weggebracht. Это неправильный глагол. При образовании временных форм он изменяет свою корневую гласную. Ориентируемся на глагол bringen. Bringen – это у нас инфинитив, претеритум brachte и партицип 2 для образования perfekt gebracht. И запоминаем его три формы. Итак, вынесешь, пожалуйста, мусор. Bringst du bitte den Müll weg? То есть наша отделяемая приставка уходит на последнее место. Bringst du bitte den Müll weg? Bringst du bitte den Müll weg? Не могли бы вы переместить машину? И переместить, переставить машину, например, на другое место, глагол wegfahren. Fährt weg и ist weggefahren. Können Sie Ihr Auto bitte wegfahren? Können Sie Ihr Auto bitte wegfahren? Können Sie Ihr Auto bitte wegfahren? Я ухожу сейчас. Уходить. Weggehen, то есть уходить прочь. Geht. Weg – это у нас третье лицо единственное число. И perfekt ist weggegangen. Ich gehe jetzt weg. Ich gehe jetzt weg. Ich gehe jetzt weg. Наша собака убежала. Убегать. Weglaufen. Вторая форма läuft weg. Это форма третьего лица единственного числа. И perfekt ist weggelaufen. Unser Hund ist weggelaufen. Unser Hund ist weggelaufen. Можешь, пожалуйста, удалить это? Удалить. Wegmachen. Macht weg. Hat weggemacht. Kannst du das bitte wegmachen? Kannst du das bitte wegmachen? Почему ты отобрал мяч у ребенка? И что-то взять, отобрать. Wegnehmen. Nimmt. Weg. Hat weggenommen.
Warum hast du dem Kind den Ball weggenommen? Warum hast du dem Kind den Ball weggenommen? Warum hast du dem Kind den Ball weggenommen? Вы можете выбросить эти бумаги. Выбрасывать, wegwerfen, wirft, weg, hat weggeworfen. Sie können diese Papiere wegwerfen. Sie können diese Papiere wegwerfen. Sie können diese Papiere wegwerfen. Это самый короткий маршрут. Das ist der kürzeste Weg. Das ist der kürzeste Weg. Не могли бы вы подсказать мне дорогу до аэропорта? Это здесь второе значение существительного der Weg. Können Sie mir bitte den Weg zum Flughafen beschreiben? Können Sie mir bitte den Weg zum Flughafen beschreiben? Können Sie mir bitte den Weg zum Flughafen beschreiben? Дословно можно перевести так. Можете, пожалуйста, дорогу к аэропорту описать? То есть немцы, скорее всего, не скорее определенно употребят вот этот глагол, как описывать дорогу к какому-то объекту. Мы можем перевести как подсказать. Не можете дорогу? Können Sie mir bitte den Weg zum Flughafen beschreiben? К сожалению, из-за своей работы он не может прийти. Wegen seiner Arbeit kann er leider nicht kommen. Здесь у нас предлог родительного падежа. Wegen seiner Arbeit kann er leider nicht kommen. Wegen seiner Arbeit kann er leider nicht kommen. Я звоню по поводу своей дочери. Это еще одно значение предлога wegen, то есть по поводу своей дочери или из-за своей дочери. Ich rufe wegen meiner Tochter an. Ich rufe wegen meiner Tochter an. Ich rufe wegen meiner Tochter an. Где болит? И болеть wehtun, то есть доставлять боль. Wehtun, tut, we, третье лицо, единственное число. Hat wehgetan. И мы спрашиваем, задаем вопрос, где болит? Wo tut es weh? Wo tut
es will. Я не хочу причинять тебе боль, то есть делать больно. Ich will dir nicht wehtun. Ich will dir nicht wehtun. Ich will dir nicht wehtun. Я хотел бы на завтрак яйцо в смятку. То есть дословно мягкое яйцо. Ich möchte zum Frühstück ein weiches Ei. Ich möchte zum Frühstück ein weiches Ei. Ich möchte zum Frühstück ein weiches Ei. Кровать в отеле была слишком мягкой. И здесь у нас опять прилагательное weich, мягкий. Das Bett im Hotel war zu weich. Das Bett im Hotel war zu weich. Das Bett im Hotel war zu weich. Поторопись, иначе мы опоздаем. Beeil dich, sonst kommen wir zu spät. Beeil dich, sonst kommen wir zu spät. Дословный перевод, иначе мы придем слишком поздно. Beeil dich, sonst kommen wir zu spät. Я считаю фильм очень увлекательным. Ich finde den Film sehr spannend. Ich finde den Film sehr spannend. Ich finde den Film sehr spannend. Новая машина стоит очень дорого. Мне нужно экономить деньги. Или копить деньги на машину. Ein neues Auto ist sehr teuer. Ich muss sparen. Глагол sparen, spart, hat gespart. Perfekt. Ein neues Auto ist sehr teuer. Ich muss sparen. Ein neues Auto ist sehr teuer. Ich muss sparen. Моя работа доставляет мне удовольствие. Meine Arbeit macht mir Spaß. Meine Arbeit macht mir Spaß. Meine Arbeit macht mir Spaß. Я не хочу убираться. Мне это не доставляет удовольствия. Ich will nicht aufräumen. Das macht mir keinen Spaß. Ich will nicht aufräumen. Das macht mir keinen Spaß. Ich will nicht aufräumen. Das macht mir keinen Spaß.
Уже поздно, мне нужно идти. Es ist schon spät, ich muss gehen. Es ist schon spät, ich muss gehen. Es ist schon spät, ich muss gehen. Это мы можем сделать позже. Das können wir später machen. Das können wir später machen. Das können wir später machen. Мы ходим по воскресеньям всегда гулять. Gulять, spazieren gehen, geht spazieren, ist spazieren gegangen. Wir gehen sonntags immer spazieren. Wir gehen sonntags immer spazieren. Wir gehen sonntags immer spazieren. По вечерам я совершаю всегда прогулку. Abends mache ich immer einen Spaziergang. Abends mache ich immer einen Spaziergang. Abends mache ich immer einen Spaziergang. Вы должны сохранить файл. Сохранять, speichern, speichert, hat gespeichert. Sie müssen die Datei speichern. Sie müssen die Datei speichern. Sie müssen die Datei speichern. Извините, пожалуйста, принесите нам меню. Entschuldigung, bringen Sie uns bitte die Speisekarte. Entschuldigung, bringen Sie uns bitte die Speisekarte. Entschuldigung, bringen Sie uns bitte die Speisekarte. Какие карточные игры вы знаете? Welche Kartenspiele kennen Sie? Welche Kartenspiele kennen Sie? Welche Kartenspiele kennen Sie? Дети играют на улице. Играть. Spielen. Spielt. Hat gespielt. Die Kinder spielen draußen. Die Kinder spielen draußen. То есть снаружи. Draußen переводится снаружи. И немцы всегда употребляют это слово, когда находятся на улице. Die Kinder spielen draußen. Вы играете в карты? Spielen Sie Karten? Spielen Sie Karten? Якоб играет на пианино. Jakob spielt Klavier. Jakob spielt Klavier. Я занимаюсь много спортом. Ich mache
viel Sport. Ich mache viel Sport. Ich mache viel Sport. Том очень спортивный. Том ist sehr sportlich. Tom ist sehr sportlich. Футбольная тренировка начнется в 17 часов на спортивной площадке. Das Fußballtraining ist um 17 Uhr auf dem Sportplatz. Das Fußballtraining ist um 17 Uhr auf dem Sportplatz. Das Fußballtraining ist um 17 Uhr auf dem Sportplatz. Какими языками ты владеешь? Я говорю по-английски и по-испански. Welche Sprachen sprichst du? Ich spreche Englisch und Spanisch. Дословный перевод можно сказать так. На каких языках говоришь ты? Welche Sprachen sprichst du? Ich spreche Englisch und Spanisch. Welche Sprachen sprichst du? Ich spreche Englisch und Spanisch. Могу я поговорить с господином Кляйном? Говорить – глагол sprechen, spricht, hat gesprochen. Kann ich Herrn Klein sprechen? Kann ich Herrn Klein sprechen? Приемные часы доктора Вайса проводятся с 9 до 12:30. Frau Dr. Weiss hat von 9 bis 12:30 Uhr Sprechstunde. Frau Dr. Weiss hat von 9 bis 12:30 Uhr Sprechstunde. Frau Dr. Weiss hat von 9 bis 12:30 Uhr Sprechstunde. Heidelberg, старый город. Heidelberg ist eine alte Stadt. Heidelberg ist eine alte Stadt. У вас есть карта Salzburga? Haben Sie einen Stadtplan von Salzburg? Haben Sie einen Stadtplan von Salzburg? Haben Sie einen Stadtplan von Salzburg? Эта певица – звезда в Германии. Diese Sängerin ist ein Star in Deutschland. Diese Sängerin ist ein Star in Deutschland. Diese Sängerin ist ein Star in Deutschland.
У меня сильная головная боль. Ich habe starke Kopfschmerzen. Ich habe starke Kopfschmerzen. Ich habe starke Kopfschmerzen. Идет сильный дождь. Es regnet stark. Es regnet stark. Кофе очень крепкий. Der Kaffee ist sehr stark. Der Kaffee ist sehr stark. Игра также состоится под дождем. Состояться. Stattfinden. Findet statt. Hat stattgefunden. Das Spiel findet auch bei Regen statt. Das Spiel findet auch bei Regen statt. Das Spiel findet auch bei Regen statt. Автобус уже стоит на остановке. Стоять. Stehen, steht. Hat gestanden, ist gestanden. Der Bus steht schon an der Haltestelle. Der Bus steht schon an der Haltestelle. Der Bus steht schon an der Haltestelle. Я продавщица. В своей работе мне приходится много стоять. Ich bin Verkäuferin. In meinem Beruf muss ich viel stehen. Ich bin Verkäuferin. In meinem Beruf muss ich viel stehen. Ich bin Verkäuferin. In meinem Beruf muss ich viel stehen. Что сегодня написано в газете? Was steht heute in der Zeitung? Was steht heute in der Zeitung? Was steht heute in der Zeitung? У меня новая работа. Сейчас я работаю в компании Mercedes. Ich habe eine neue Stelle. Ich arbeite jetzt bei Mercedes. Ich habe eine neue Stelle. Ich arbeite jetzt bei Mercedes. Ich habe eine neue Stelle. Ich arbeite jetzt bei Mercedes. Мы встречаемся здесь, на этом месте. Или мы встретимся здесь, на этом месте. Wir treffen uns hier an dieser Stelle. Wir treffen uns hier an dieser Stelle. Wir treffen uns hier an dieser Stelle. Пожалуйста, поставь молоко в холодильник. Глагол ставить, stellen, stellt, hat gestellt.
Stell die Milch bitte in den Kühlschrank. Stell die Milch bitte in den Kühlschrank. Stell die Milch bitte in den Kühlschrank. Господин Мюллер сегодня не придет. Вчера умер его отец. Умирать глагол sterben, stirbt, ist gestorben. Herr Müller kommt heute nicht. Sein Vater ist gestern gestorben. Herr Müller kommt heute nicht. Sein Vater ist gestern gestorben. Herr Müller kommt heute nicht. Sein Vater ist gestern gestorben. Сколько стоят красные сапоги? Wie viel kosten die roten Stiefel? Wie viel kosten die roten Stiefel? Wie viel kosten die roten Stiefel? Если у меня будет хороший аттестат, я получу стипендию. Wenn ich ein gutes Zeugnis habe, bekomme ich ein Stipendium. Wenn ich ein gutes Zeugnis habe, bekomme ich ein Stipendium. Wenn ich ein gutes Zeugnis habe, bekomme ich ein Stipendium. Наша квартира находится на втором этаже. Unsere Wohnung liegt im ersten Stock. Unsere Wohnung liegt im ersten Stock. Unsere Wohnung liegt im ersten Stock. Обратите внимание, этажи в немецком языке не совпадают. Если в немецком предложении ersten Stock, первый этаж, то мы переводим как второй этаж. Потому что первый этаж в немецком языке das Erdgeschoss. В этом не путайтесь. В здании 20 этажей. Das Gebäude hat 20 Stockwerke. Das Gebäude hat 20 Stockwerke. Das Gebäude hat 20 Stockwerke. Могу я вас немного побеспокоить? Или можно мне вас немного побеспокоить? Беспокоить, мешать, stören, stört, hat gestört. Darf ich Sie kurz stören? Darf ich Sie kurz stören? Darf ich Sie kurz stören? Выключи музыку, она мне мешает. Mach die Musik leise, sie stört mich. Mach die Musik leise. Но дословно здесь можно перевести как «сделай музыку тише». Mach die Musik leise.
Sie stört mich. В отпуске я люблю бывать на пляже. Im Urlaub bin ich am liebsten am Strand. Im Urlaub bin ich am liebsten am Strand. Im Urlaub bin ich am liebsten am Strand. На какой улице вы живете? In welcher Straße wohnen Sie? In welcher Straße wohnen Sie? In welcher Straße wohnen Sie?